Das Fazit Insgesamt erreicht die Nikon 1 V2 in den meisten Punkten eine gute oder sehr gute Wertung. Auf der Pro-Seite stehen das sehr gut verarbeitete Gehäuse, das dank großem Handgriff und griffiger Oberfläche gut in der Hand liegt. Zudem besitzt die Nikon 1 V2 vieles, was man sich bei einer spiegellosen Systemkamera wünscht. Dazu zählen neben dem 1,44 Millionen Subpixel auflösenden Sucher das mit 920.000 Subpixel ebenso hoch auflösende Display und der integrierte Blitz. Bei der Geschwindigkeit erzielt die Nikon 1 V2 ein absolut überzeugendes Ergebnis. Nicht nur die Serienbildrate ist mit 60 Bildern pro Sekunde bei voller Auflösung extrem hoch. Auch Videos können mit bis zu 1200 Bildern pro Sekunde aufgenommen werden. Die Bildqualität bei Full-HD-Auflösung mit 30 Vollbildern pro Sekunde ist zudem sehr gut. Auch der Anschluss eines externen Mikrofons und dessen Pegelungen können sich sehen lassen. Ebenso schnell vonstatten geht die Bildverarbeitung und die Speicherung der Bilder auf die Speicherkarte. Wartezeiten treten hier nahezu nicht auf. Bei der Bildqualität muss man Abstriche machen. Der 1 Zoll große Bildsensor der Nikon 1 V2 ist nicht in der Lage gegen die Microfonserts-Modelle und APS-C Bildsensoren zu bestehen. Auch an der Sony Cybershot RX100, die einen identisch großen Bildsensor besitzt, scheitert die Kamera. In Anbetracht der lichtstarken Objektive, die die meisten Premium-Kompaktkameras besitzen, bietet ein Wechsel zur Nikon 1 hinsichtlich der Bildqualität keinen großen Vorteil. Auf der anderen Seite ermöglicht der kleine Bildsensor natürlich auch sehr kompakte Objektive. Dass die Objektive der Nikon 1 V2 sehr klein sind und durch ihre Parkposition im unbenutzten Zustand sogar noch einmal kleiner ausfallen, spricht ohne Zweifel für die Kamera und die kleinen Bildsensor. Zusammengefasst ist die Nikon 1 V2 vor allem für diejenigen interessant, die eine sehr kompakte und schnelle Systemkamera suchen, bei der Bildqualität aber nicht die allerhöchsten Ansprüche besitzen. Die DKamera.de Testurteile zur Kamera